Irgendwo in Italien steht eine Villa, in der fast ein ganzes Jahrhundert lang gelebt wurde. Generationen einer Familie wuchsen hier auf, prägten dieses Haus, füllten es mit Leben. Selbst während draußen der Zweite Weltkrieg tobte, ging der Alltag hier einfach weiter. 1941. Wow. Noch im Jahr 2000 saß man gemeinsam am gedeckten Tisch. Doch dann kam niemand mehr zurück. Alles blieb, wo es war. Selbst die ersten Kinderschuhe, die man einst so sorgfältig aufbewahrt hatte. Wir kehren zu diesem Ort zurück. Jedes Fenster ist vergittert, jede Tür verschlossen. Der einzige Weg hinein, ein Spalt. Ach du Scheiße, das ist der Eingang, durch den wir uns regelrecht hindurchzwängen müssen. Drin scheint die Zeit stehen geblieben zu sein. Und dieser Ort hört nicht auf, uns zu überraschen. In der völlig zugestellten Scheune entdecken wir sogar noch ein Auto. Doch direkt nebenan wird noch gewohnt. Das Grundstück liegt an einer Hauptstraße. Und mitten bei der Erkundung hören wir plötzlich ein Auto, das direkt vor der Tür parkt. Da ist jemand. Runter. Ja, was soll ich denn machen? Ich kann da nicht runtergehen. So, Fahrrad. Oh. Komm schnell. Ne, höre ich nicht. Gar nicht auffällig, ey. Mitten an der Hauptverkehrsstraße rutschen wir mal eben durch das Loch durch. Der ist ja weg. Ja. Ui, wir sind auf jeden Fall hier in der Scheune. Wir haben jetzt gerade noch gar keine Ahnung, wo wir genau hin müssen. Schaue ich das mal an. War offenbar so eine Art Stall oder so. So sieht aktuell mein Alltag aus. Leute auf der Couch rumliegen, erstmal keine Lost Place Touren machen. Seit der OP muss ich mich natürlich schon und verbringe dementsprechend richtig viel Zeit hier auf der Couch und daddel dabei mit meinem Handy. Und das mache ich jetzt auch mit FreeCash. Bei FreeCash suche ich nach Spieleangeboten, die mich interessieren und probiere neue Spiele aus. Und natürlich kann man erstmal skeptisch sein, wenn man hört FreeCash. Aber dahinter steckt kein Versprechen von schnellem Geld, sondern ein cleveres Geschäftsmodell. Spieleentwickler, Apps und andere Unternehmen wollen neue Leute erreichen. Und genau hier kommt nämlich FreeCash ins Spiel. Statt das Geld in teure Werbung zu investieren, über FreeCash können Sie stattdessen echte Nutzer dafür belohnen, dass sie ihre Spiele oder Apps tatsächlich ausprobieren und bestimmte Aufgaben darin erfüllen. Und ganz wichtig vorweg ist natürlich zu sagen, dass man weder reich damit wird, noch es einen Job ersetzt. Wir haben uns übrigens Monopoly Go ausgesucht. Vorher sehen wir genau, welche Ziele wir erreichen müssen und welche Belohnungen es dafür gibt. Je nach Land und Verfügbarkeit gibt es außerdem Umfragen und Cashback-Angebote. Ganz wichtig ist auch das App-Tracking. Das muss aktiviert sein, damit eure Fortschritte aus den Spielen übermittelt werden können und FreeCash erkennt, welche Aufgaben ihr bereits abgeschlossen habt. Mittlerweile sind bei FreeCash über 70 Millionen Nutzer registriert und mehr als 300 Millionen US-Dollar wurden bereits ausgezahlt. Und auf Trustpilot liegt die Bewertung bei 4,6 Sternen. Eure erste Auszahlung ist schon ab 25 € möglich und je nach Verfügbarkeit könnt ihr euch das Ganze als Kryptowährung auszahlen lassen, per PayPal, als Gutscheine oder sonstiges. Und wenn ihr FreeCash über unseren Link nutzt, dann erhaltet ihr 10 € Bonus, sobald ihr euer erstes Angebot erfolgreich abgeschlossen habt. Das solltet ihr euch unbedingt nicht entgehen lassen. Einfach hier diesen QR-Code scannen oder den Link in der Videobeschreibung nutzen. Und damit habt ihr eigentlich schon wirklich einen großen Batzen zu der ersten Auszahlung in Höhe von 25 € erreicht. Alle Infos findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung oder einfach den QR-Code scannen. Boah, ist hier der Dschungel. Puh. Ja, hier ist das Haus. Wahnsinn. Guck dich
euch mal an, wie das hier zugewachsen ist. Ganz krass. Ganz anders, ne? Wahnsinn. Hier ist so eine Fensterfront. Die ist schon komplett zugewachsen. Ich glaube, da hinten, das Gebäude, was wir da sehen, ist, glaube ich, noch in Nutzung. Da hängt nämlich auch noch Wäsche. Das sieht jetzt nicht unbedingt lost aus. Und schaut mal hier. Hier draußen direkt so eine Statue, aber die ist sehr, sehr schwer. Die ist hier nur draufgestellt worden. Und dann hier der Blick in den Garten. Einfach alles komplett zugewachsen, wie man sieht. Da ganz hinten ist noch eine Bank. Anja holt gerade die Sachen raus, damit wir auf die Hauptkamera switchen können. Das ist der Eingang. Das Fenster hier ist der Eingang. Das da. Ach du Scheiße, das ist der Eingang. Junge, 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 Junge. Das ist der Eingang. Boah. Das ist richtig, richtig schmal. Ja, das Problem ist gerade. Passt auf den Rest durch. Problem ist halt gerade mit dem Knie, ne? Was ist denn da links an dir? Das da auch? Hier ist der Eingang. Oh Mann. Das ist der Eingang. Scheiße. Super, super eng. Herr Jäger kann es auch nicht glauben, was ich gerade auch schon geglaubt habe, dass da ja irgendwo noch ein Eingang ist, aber Man sagt ja schon, ist kein das ist einfach kein Eingang, Leute. Fuck, ey. Ich komme. Was auf die Taschen? Ach du Scheiße. Ja, so bist du durch. Was für eine Geburt. Wahnsinn, ne? Was für ein enger Eingang. So, und jetzt guckt euch mal bitte diese Location hier an. Ist das nicht Wahnsinn? Das ist so heftig, wie das von hier oben aussieht, ne? Schaut mal hier. Hängt noch so ein Gemälde und die sieht sehr gruselig aus. Da wurden die Augen so richtig hell gezeichnet. Ah ne, das sieht nur so aus. Je nachdem, wie man guckt, wenn ich so von der Seite gucke, hatte sie gerade so ganz helle Augen, als ob da, weiß nicht, irgendwie durchgebohrt wurde und eine Kamera hinter wäre oder so. Richtig gruselig. So, Sabrina wartet jetzt draußen. Also es hätte tatsächlich gepasst, aber sie kann diese Drehung mit ihrem Knie nicht machen. Und ja, der Abstand vom Boden hoch ist einfach zu groß. Deswegen haben wir lieber ein Backup draußen. Da es noch schlimmer wird, macht ja auch keinen Sinn. Deswegen gehen jetzt Jirka und ich hier durch. Und ich kann es immer wieder nur sagen, schaut euch mal dieses Wohnzimmer an. Das ist so unfassbar, wie das hier aussieht. Wie so ein kleines Schloss. Hier oben der riesen Kronleuchter. Dann diese Wandverzierung oder Deckenverzierung hier. Und schaut mal hier. Wenn man hier so steht, schauen einen direkt so zwei Männer an. Auf diesem Gemälde. Das sind auf jeden Fall verschiedene. Vielleicht ist es der Vater von der Frau und vielleicht einmal der Vater von dem Mann. Oder vielleicht der Großvater und der Vater. Es sieht auf jeden Fall sehr beeindruckend aus hier, ehrlich. Sehr, sehr beeindruckend. Es ist einfach, es passt einfach auch irgendwie hier rein. Wisst ihr, wie ich meine? Hier diese Couch so pompös mit den ganzen Verzierungen dran. So Leute, während Jirka und Anja jetzt drin sich alles anschauen, gucken wir uns dann einfach ein bisschen draußen um. Ja, alles auf jeden Fall sehr zugewachsen, wie ich es gerade schon festgestellt habe. Müssen noch ein bisschen aufpassen, weil da oben halt offenbar noch ein Haus bewohnt ist. Dann hat man hier den alten Kamin, darüber ein
Spiegel und die ganze Deko mit den Bildern daneben. Da hängt noch eine Uhr, die funktioniert zum Glück nicht mehr. Und hier auch wieder so ein kleiner Altar oder so. Da vorne ist noch eine andere Couch. Das passt irgendwie nicht so. Wenn man jetzt so in die Richtung guckt, ist so ein bisschen, ja, normal, sage ich jetzt mal. Sieht normal aus. Aber wenn man hier in den Raum blickt, das ist doch Wahnsinn. Also wirklich sehr faszinierend, muss man echt sagen. Ne? Hier noch eine schöne Vitrine. Mit Gold verziert. Ist aber komplett leer. Schauen wir mal weiter. Oh, hier wird es auf jeden Fall sehr wüst, kann man sagen. Hier geht es offenbar ins Arbeitszimmer. Hier steht nämlich so ein Schreibtisch in der Mitte. War mit Sicherheit auch mal richtig schön. Auch da oben wieder ein Gemälde. Und auch hier wieder der Kronleuchter mit diesen wahnsinnig schönen Wandverzierungen. Ne? Hier steht auch noch ein Schrank. Können ja mal reingucken. Der scheint noch gefüllt zu sein. Oh, hier sind irgendwelche Akten drin, Leute. Guckt mal. Die ganzen Ordner hier sind noch komplett voll. Oder diese ganzen Mappen hier kann man ja fast eher sagen. Also da passt fast nichts mehr rein. Ne? Die sind wirklich bis oben hin gefüllt. Da oben noch Bücher. Und hier auf der Seite geht es wahrscheinlich genauso weiter. Ja, hier auch noch komplett voll. Da wieder diese ganzen Mappen. Auch hier Bücher. Und hier auch nochmal Bücher. Wahnsinn. Also der ist wirklich bis oben hin vollgepackt, dieser Schrank. Da hinten genau das Gleiche. Es sind auch noch richtige Aktenordner drin. Und wenn man mal hier einen Blick auf den Schreibtisch wirft, liegt hier noch so ein altes Bild. Da sitzen ganz viele Männer. Das sieht aus wie so ein Gerichtssaal oder so. Irgendwie eigenartig. Steht leider kein Datum drauf, aber es scheint auf jeden Fall schon sehr, sehr alt zu sein. Ist auf jeden Fall noch in Schwarz-Weiß. Hier liegt noch ein Motorola-Handy. Das hat auf jeden Fall auch schon die besten Jahre hinter sich. Stellt mal vor, das wird jetzt angehen. Das wäre doch Wahnsinn, oder? Hier liegt auch noch so eine kleine Münze. Ich kann es sehr schlecht erkennen. Vielleicht kann Sabrina es erkennen. Oder vielleicht könnt ihr das erkennen. Dann könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben. Fühlt sich auf jeden Fall an so ein bisschen wie Spielgeld. Hier liegt auch noch ein Portemonnaie. Das ist natürlich komplett leer. Scheint auch noch neu zu sein, weil hier noch dieses Papier drin ist. Man hatte hier auf jeden Fall einen richtig schönen Blick nach draußen. Ne? Wenn man sich das alles mal wegdenkt hier, das ganze Gestrüpp, was da war, das war ja ein riesengroßer Garten hier. Und da hatte man eine richtig schöne Aussicht. Schaut mal hier. Hängt auch noch ein Bild. Das ist offenbar hier die Mutter, der Vater und 4 Töchter hatten sie. Und der rechte Mann ist auf jeden Fall der Mann, den wir gerade schon hier im Wohnzimmer gesehen haben, auf dem rechten Bild. Das ist genau der gleiche. Ob die wohl hier gelebt haben? Oder ob das einfach nur der Vater war mit den eigenen Kindern, die hier dann gelebt haben. Hier ist auch noch eine Urkunde. Aber wofür genau die war, keine Ahnung. Hier hängt auch noch mal so eine Urkunde. Davon werde ich auf jeden Fall mal ein Foto machen. Und dann werden wir das auf jeden Fall mal übersetzen, was da steht. Das ist von 1919. Hier habe ich, glaube ich, kein Datum drauf gesehen. Schau mal. 1925 bis 26. Das gibt es doch gar nicht. 25 bis 26 und das 1919. Meine Güte, die sind ja schon uralt. Hier war offenbar der eigentliche Eingang ins Haus, beziehungsweise um halt in den Garten zu gehen. Schön hier noch eine Bank.
Hier eine weitere Bank. Wie man sieht, das Ganze ist hier sehr gut verschlossen. Ne? Also man muss mal ganz ehrlich sagen, so in puncto Einbrecher, die hatten hier auch wirklich gar keine Chance gehabt. Ne? Alles ist hier wirklich komplett vergittert. Da kommst du halt nicht irgendwo mal so rein. Ne? Und was man auch sieht da hinten, da sind noch solche Schuppen. Leute, diese Mücken, ne? Ganz schlimm sind die hier, wirklich. Richtig schlimm. Ich würde eigentlich ganz gerne euch noch ein bisschen mehr von dem Garten zeigen, aber das ist einfach komplett zugewachsen hier. Hier war so eine Scheune. Guck mal hier. Alles komplett voll mit Möbeln. So für all diejenigen, die sich jetzt fragen, was denn mit meinem Knie eigentlich los ist. Ich habe mich vor 2 Tagen bei der Lost Place Tour hier in Italien verletzt am Knie und seitdem humpel ich mich quasi von Lost Place zu Lost Place. Es wird, glaube ich, mittlerweile besser, aber ich habe immer noch sehr starke Schmerzen und manche Bewegungen, gerade solche Drehbewegungen, die tun höllisch weh. Das geht einfach gar nicht und dementsprechend bin ich da echt noch sehr stark leider eingeschränkt. So, gehen wir mal weiter. Hier ist auf jeden Fall alles zugemüllt, kann man schon fast sagen. Also hier hat auf jeden Fall irgendwer gewütet oder vielleicht einfach irgendwas gesucht. Hier war mal der Haupteingang, ganz unspektakulär. Und dann steht man hier quasi im Flur und konnte dann hier natürlich nach oben gehen oder hier links dann ins Büro oder Wohnzimmer, wo wir gerade hergekommen sind. Aber wir schauen auf jeden Fall hier unten erstmal weiter. Schaut euch das mal an. Hier war das Esszimmer und das sieht genauso verrückt aus wie das Wohnzimmer irgendwie, ne? Das sieht total schön aus irgendwie. Also es sieht auf den ersten Blick so ein bisschen zugestellt aus, weil hier 3 Schränke einfach drin sind. Also 3 so große Schränke, ne? Schaut mal hier, so ein Bauernschrank. Da hinten der Fernseher steht auf einem Schrank. Dann haben wir da hinten diesen Riesenschrank. Und hier auch nochmal ein Schrank. Und alles komplett mit Deko. Hier steht auch noch der Amaretto. Und hier dann die Deko. Echt süß gemacht. Hier oben hängt auch noch so ein Kinderfoto, also beziehungsweise mit mehreren Kindern. Kinder tragen auf jeden Fall so eine Art Uniform, haben alle das gleiche an, zumindest die Jungs. Ja gut, die einen haben noch einen Pullover drüber, die anderen haben so eine Bluse oder ein Hemd an, entweder in weiß oder in blau. Auf jeden Fall sehen sie sehr schön adrett angezogen aus. Das scheint auch ein bisschen moderner zu sein, das Foto. Ich weiß nicht, vielleicht so 80er, 90er würde ich sagen, oder? Also irgendwie habe ich gerade das Gefühl, dass hier irgendwie nach Rauch riecht. Als hätte es hier mal gebrannt. Na, müssen wir gleich mal gucken. Auf jeden Fall liegt hier noch ein Foto von 1999. Und jetzt schaut mal bitte, schaut euch das Bild mal ganz genau an. Seht ihr das? Das ist genau hier aufgenommen, genau hier, wo ich gerade stehe. Die Deko hat sich ein bisschen verändert und der Tisch ist nicht mehr gedeckt. Aber ansonsten immer noch die gleichen Schränke, der gleiche Tisch, die gleichen Stühle. Es hat sich nichts verändert. Hier steht auch noch so ein älteres Foto. Beziehungsweise so alt ist es eigentlich gar nicht, meiner Meinung nach. Ich denke auch so in den 90ern aufgenommen worden. Und das wird hier 100%ig im Garten gewesen sein. Da steht eine nette Dame im Garten. Sehr, sehr schön aus. Und vor allem noch nicht so zugewuchert wie jetzt, ne? Auch hier in den Schränken ist alles noch gefüllt. Schaut mal, da steht noch so eine Kaffeekanne. Hier noch die Gläser, vielleicht für ein Schlückchen Wein. Da oben noch das Kaffeeservice. Hier so eine
Suppenschale, alles noch da. Und einfach alles zurückgelassen, ne? Hier die Gläser noch drin, da oben die Gläser und mittendrin diese wahnsinnigen Spinnenweben. Schaut euch das mal an. Wow. Die hatten hier auch so einen Lüfter stehen. Vielleicht zum Entfeuchten oder vielleicht zum Heizen. Ist halt natürlich die Frage, ne? Wobei ich glaube, dass sie ja damit geheizt haben und das war vielleicht so ein Entfeuchter oder so. Da hinten steht auch noch so Kaffeeservice auf dem Boden. Eigentlich würde mich auch mal interessieren, was hinter der Tür ist. Aber ich glaube, da kommt man ins Büro wieder rein. Da war nämlich auch noch eine Tür. Wir schauen mal. Nee, dahinter ist noch mal ein kleiner Schrank. Also doch keine richtige Tür. Da sind auch wieder Gläser drin, aber auch nichts Besonderes. Ich würde sagen, wir schauen mal weiter in die Richtung. Da müsste ja eigentlich jetzt die Küche kommen. So. Und jetzt stehen wir, wie ich schon vermutet habe, in der Küche. Und ja, hier riecht es auf jeden Fall nach Rauch. Oder kommt das von hier? Ja, ich meine, hier riecht es nach Rauch, ja. Schaut mal, hier unten auf dem Boden liegt auch noch so Geschirr, was in Zeitungspapier eingepackt wurde. Aber ich verstehe immer noch nicht so ganz, wo dieser Geruch herkommt. Weil eigentlich ist hier nichts, was hier verbrannt wurde. Also es liegt hier zumindest keine Asche oder irgendwas. Gut, es kann natürlich sein, dass es hier irgendwie aus dem Ofen kommt oder so. Aber wie gesagt, es riecht richtig frisch eigentlich fast noch, würde ich mal behaupten. Oder es war so viel, dass man es jetzt immer noch riecht. Schaut mal hier oben. Offenbar hingen da mal so Teller an der Wand, so als Deko, vielleicht so Mitbringsel aus dem Urlaub oder so. Also ich finde, wenn man jetzt gerade so im Wohnzimmer war und auch im Arbeitszimmer und Esszimmer, das sah alles so schön aus. Und wenn man dann hier in die Küche kommt, ist es komplett unspektakulär, oder? Also überhaupt nichts Besonderes. Ich meine, eine Küche muss ja auch nicht unbedingt was Besonderes sein, ne? Aber ich meine, das hätte man jetzt irgendwie doch ein bisschen anders erwartet, oder was meint ihr? Schaut mal, hier liegt auch noch mal ein Bild von einer Dame und einem Herrn. Ich glaube, das ist die gleiche Dame wie auf dem Bild, was wir gerade im Esszimmer gesehen hatten, die im Garten stand. Doch, bin ich mir ziemlich sicher, dass die das ist. Sieht auch aus wie so ein Bild aus den 90ern, meiner Meinung nach. Und hier sind auch die ganzen Schränke natürlich gefüllt. Hier kann man es ganz gut sehen. Der Tisch ist noch komplett vollgestellt. Da hinten der Kühlschrank. Das wirkt alles auch schon sehr alt. Auch der Fernseher hier, den habe ich gerade gar nicht gesehen. So ein kleiner Röhrenfernseher, da konnte man hier schön am Tisch sitzen, nebenbei vielleicht Fernsehen gucken oder einfach nur zuhören. Ja. Und dann ging es hier weiter. Hier steht noch eine alte Singer-Nähmaschine. Auch mit allem noch da, ne? Also hier liegt das ganze Garn noch, was wahrscheinlich zuletzt noch genutzt wurde. Hier war auch noch mal ein Eingang, aber der ist auch vergittert. Und dann ging es hier ins Badezimmer. Okay, hätte ich jetzt so nicht mitgerechnet, aber okay. Hier ist noch ein alter Spiegelschrank. Sabrina wird dazu jetzt Alibett sagen. Waschbecken. Da hinten stehen noch die ganzen Vorräte. Wahrscheinlich Shampoo und Duschgel oder sowas vielleicht. Oder Spülung. Und hier dann die Badewanne. Eigentlich ein relativ schön großes Badezimmer, aber auch nichts Besonderes, sage ich jetzt mal, ne? Konnte halt das machen, was man machen wollte hier. Mich verfolgen total die Mücken. Ich habe mich überall eingesprüht mit diesem Mückenspray, aber offenbar bringt das auch nicht wirklich irgendwas hier. Die sind da so immun offenbar gegen, dass sie einfach trotzdem stechen und verfolgen und keine Ahnung was. Hier noch die ganzen alten Türen. Schaut euch mal an, wie das hier aussieht. Komplett zugewachsen mit der Natur. Hier noch so ein paar
Fensterblenden, die hier sind und jede Menge Ziegel. Ich bin überall diese komischen Klippdinger. Ich muss echt jetzt hier so ein bisschen weg. Das geht gar nicht mit den Mücken. Das geht gar nicht. Ich habe jetzt gerade 6 Mücken an mir dran kleben gehabt, die alle mein Blut wollen. Ganz, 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 ganz schlimm. Gerade so in der Hand haben die mich gerade gestochen. Das sind so richtig, richtig beschissene Mückenstiche, ich sag's euch, ey. Schaut mal hier. Hier war offenbar so ein Stall. Ja, und das wohl hier schon nicht mehr genutzt wird, oder? Was hatten die denn da gehabt? Kaninchen oder so drin? Dass sie hier überall Gitter gemacht haben. So, dann gehen wir mal nach oben und schauen mal, was uns da noch so erwartet. Ist auf jeden Fall ein sehr schönes Treppenhaus hier. Schaut mal, hier ist noch mal das Esszimmer aus dem Jahr 2000. Genauso wie auf dem anderen Bild von 1999. Und hier auch noch mal ein Diplom. Steht da ein Datum? Nee, da steht kein Datum drauf, aber auch davon werde ich gleich mal ein Foto machen, wenn ich es nicht vergessen sollte. Ich hoffe, ich werde dran denken gleich. Und dann blenden wir es auf jeden Fall mal ein, was da steht. So, es wird auf jeden Fall deutlich wärmer hier oben. Uiuiui. Boah. Hier geht es einfach genauso weiter. Ich frage mich gerade, ob das eine separate Wohnung hier war. Ja, schaut mal hier. Hier ist ja so eine Tür, die man richtig abschließen konnte. Also jetzt nicht so eine normale Zimmertür. Und hier scheint doch wieder so eine Art Arbeitszimmer gewesen zu sein, oder? Obwohl, da steht ein Bett mitten im Raum. Der Tisch steht hier. Und auch hier nochmal ein Schrank und ein wunderschönes Gemälde da unten. Schaut euch das mal an. Wow, das sieht aber toll aus. Da hinten ist noch die Bettwäsche im Schrank. Generell, da hinten liegt auch noch Wäsche. Und dann ging es hier weiter ins Esszimmer. Ja, das muss definitiv eine separate Wohnung gewesen sein hier. Wow, das sieht richtig toll aus, Leute, ehrlich. Meine Güte. Also wir haben ja mit Sicherheit schon einiges gesehen, ne? Aber so manche Orte, da wird man doch wieder sprachlos und ist komplett begeistert. Und dieser Ort gehört definitiv dazu. Das ist Wahnsinn, echt. Wahnsinn. Wie das wohl gewesen sein muss, als man hier gelebt hat. Als die Kinder hier gespielt haben und hier wirklich Leben drin war. Wahnsinn, kann man sich fast gar nicht mehr vorstellen, oder? Und auch hier hängt wieder ein Diplom von 1919. Also auch 1919 vielleicht das gleiche, was unten hing, wobei mir das jetzt auf den ersten Blick nicht so bekannt vorkommt. Hier ist auch nochmal ein Foto, das habe ich auch noch nicht gesehen. Und auch der Schrank, ne? Komplett voll mit der Deko obendrauf. Komplett gefüllt mit dem Geschirr. Hier auch nochmal irgendwelche eingerahmten Sachen. Da auch. Und da unten. Hier auf dem Tisch liegen auch nochmal diverse Sachen. Hier nochmal ein Foto von einem jungen Mann. Steht leider kein Datum drauf. Und hier nochmal so eine Zeitung. Und die ist aus dem Jahre, Moment, lass uns mal gucken, 1941. Wow. Wahnsinn. 1941, da war in Deutschland tobte gerade der Krieg. Und hier in Italien hat man davon nichts mitbekommen. Hier ging das Leben einfach ganz normal weiter.
hier in der Zeitung lag noch so ein kleiner Zettel drin. Elegante Kaputte oder so. Keine Ahnung, was es genau heißen soll. Es ist auf jeden Fall auch von 1. November 1941. Und hier habe ich gerade gesehen, schaut mal, offenbar, wenn ich mich jetzt nicht irre, konnte man hier auch Sachen bestellen, oder? Was meint ihr? Wir werden es natürlich auch wieder übersetzen, aber ich könnte mir schon vorstellen, dass man vielleicht hier die Sachen, die man hier sieht, hier bestellen konnte. Versamento di Lire. Ja, vielleicht hier so die Bestellnummer oder Artikelnummer. Und dann konnte man das hier frankieren und wegschicken. Also das sind natürlich alles nur Mutmaßungen, ne? Also wenn ihr da mehr wisst oder es besser wisst, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Ansonsten wird vielleicht Sabrina auch schon reingeschrieben haben, was hier auf diesem Zettel steht und was für eine Bedeutung das hat. Und ja, ich würde sagen, da hinten geht es weiter und da schauen wir jetzt auf jeden Fall mal rein. Ich bin echt gespannt. So, hier war doch bestimmt mal die Küche, oder? Da vorne ist ein Waschbecken, es ist auf jeden Fall nicht mehr viel davon da. Oh doch, da hinten steht noch ein kleiner Ofen. Da wurde auf jeden Fall mit Kohle geheizt. Und hier nochmal ein Tisch in der Mitte. Hier ist noch irgendwie so ein, ich weiß nicht, eine Zeitung oder was, von 2003. Kann natürlich auch nachträglich reingekommen sein, ne? Hier hängen auch noch die Kleider am Kleiderhaken, beziehungsweise die Jacke. Hier noch so ein Tuch dran, ein paar Taschen. Ja, vielleicht hatte man gedacht, ne, man zieht die Jacke am nächsten Tag nochmal an. Aber man ist vielleicht einfach nicht wiedergekommen, ne? Vielleicht aus gesundheitlichen Gründen, vielleicht ein Unfall oder andere Sachen. Man weiß es nicht, ne? Hier ist auf jeden Fall ein Schlafzimmer gewesen. Das Bett haben sie schon an die Wand gestellt, warum auch immer. Hier steht noch ein Karton, da ist eine Lampe drin. Und da hinten ging es dann bestimmt ins Badezimmer. Jo. Auch sehr, sehr groß, ne? Mit Toilette und BD. Da hinten steht eine Waschmaschine, Waschbecken und hier sogar eine Badewanne drin. Und sehr, sehr hohe Decken hatten sie hier auf jeden Fall. Schaut mal, da oben ging wahrscheinlich mal ein Rohr lang. Das ist noch die Halterung. Und auch die Waschmaschine. Die sieht doch uralt aus, ne? Da ist sogar noch Wäsche drin. Ich weiß das nicht. Unglaublich. Eigentlich würde ich ja ganz gerne hier bleiben, aber hier sind so viele Mücken. Gerade gar keinen Bock mehr drauf. Die beißen so richtig, ey. Ich weiß nicht, was das für Viecher sind. Aber das Moskitospray wirkt offenbar 0,0 hier, ey. Scheiß Viecher. So Leute, wir können ja mal gucken, dass wir mal hier reingehen. Ich glaube, das sollte ich hinbekommen mit meinem Knie. Schaut mal, wie geil wäre das, wenn man durch den Keller da jetzt reinkommen würde. Hier war die Scheune, wie man sieht. Und das ist hier alles komplett voll. Ey, hier ist noch ein Auto. Ich glaube es nicht. Ich muss mal gucken, dass ich hier irgendwie durchkomme. Ich glaube, man kommt da gar nicht mehr hin. Schaut mal hier, man sieht es gar nicht. Aber da ist noch ein Auto. Jede Menge Spinnenweben hier. Gibt es gar nicht hier. Hier ist er. Schaut es euch an. Hinter diesem Schrank hier versteckt ist noch ein Auto. Mein Gott, ne? Was ist das hier bitte für ein Riesenlager? Und dann hier dieses Auto. Seit wie vielen Jahren oder Jahrzehnten steht das jetzt hier schon? Bei dem Tor bin ich mir auch nicht sicher. Man kann es doch hier einfach aufmachen, ne? Oder? Ich glaube ja.
Das lassen wir aber mal schon sein. So, weiter geht's in den nächsten Raum. Boah, der sieht ja auch ganz wild aus. Schaut mal. Was war das hier für ein Raum? Vielleicht auch ein Schlafzimmer. Das wurde hier mal nachgenutzt. Schaut mal. Hier sind ganz viele Sachen. Da hinten ist so ein Ofen, der war natürlich schon vorher hier drin. Aber hier vorne offenbar wie so eine kleine Platte, um irgendwas zu erhitzen. Hier wurde irgendwas gewaschen oder gespült. So kleine Töpfe und Schalen. Also ich vermute, hier hat mal jemand geschlafen. Okay, auf der Seite haben wir auf jeden Fall jetzt alles gesehen. Auf der Seite dieser Wohnung. Aber ich hatte gesehen beim Hochgehen, auf der linken Seite ist auch noch mal vielleicht eine Wohnung oder nur ein Zimmer. Ich weiß es nicht genau. Aber die schauen wir uns natürlich auch noch mal an. Bin echt gespannt. Also ich hätte das gar nicht so groß hier erwartet, ne? Und auch diese Wohnung hier, also so pompös und schön eingerichtet. Das ist Wahnsinn. Schaut mal, hier ist der Flur. Da ist noch so eine riesengroße Fahne, die hing bestimmt mal draußen. Und da ganz oben, man sieht es, glaube ich, an den Farben, das sind so Buntgläser. Das macht so ein richtig schönes Licht hier. Das sieht richtig toll aus. So, und jetzt schauen wir mal, was sich hier drin befindet. Ach, hier ist ein Schlafzimmer. Schaut euch das mal an. Mit diesem riesen Bett. Boah. Und hier riecht es einfach nach Mensch, irgendwie so ein bisschen so nach ältere Leute. Schaut mal, wie das hier aussieht. Wahnsinn. Und hier hängen natürlich überall die Bilder von Maria und Josef und dem Jesuskind. Das ist Wahnsinn, also wirklich, wie das hier alles aussieht. Das ist der Hammer. Die haben einfach alles zurückgelassen, ne? Hier. Selbst der Schrank ist noch gefüllt. Hier sind überall solche Fotoalben drin. Schaut mal hier von 97. Und da sind einfach die ganzen Bilder noch drin. Wahnsinn. Da ist wieder dieses Foto oder ein ähnliches Foto, was wir unten schon gesehen hatten, von der netten Dame. Das wird hier 100%ig im Garten gewesen sein. Da auch wieder ganz viele Bilder. Offenbar hatten sie auch einen Hund. Hier auch nochmal von 97. Da sind sie aber auf jeden Fall woanders gewesen. Vielleicht irgendwo im Urlaub. Alles sehr schön akkurat abgeheftet, ne? Der ganze Stapel hier ist voll mit Bilderalben. Hier ist nochmal 1972, sogar noch ein bisschen jünger. Und das wird einfach alles hier zurückgelassen, ne? Das ist so schade, dass sich da einfach keiner mehr für interessiert. Irgendwann wird das Ganze einfach entweder in sich zusammenstürzen oder abgerissen werden und keiner wird mehr dran denken, ne? So wie ja jetzt eigentlich auch schon, ne? Interessiert sich einfach keiner mehr für diese Bilder, aber dann sind sie einfach komplett weg. Hier liegen auch noch so Hausschlappen. Die sind noch komplett in Folie eingeschweißt. So schöne roséfarbene Schläppchen. Und hier dann noch die Deko. Hier im Schrank bestimmt noch die Anziehsachen. Ja, komplett voll mit Damenkleidung. Guckt euch das mal an. Hier diese Kleider. Das war alles mal richtig modern und mit Sicherheit auch nicht gerade günstig, so wie das aussieht. Also ich muss auf jeden Fall gleich mal Jirka fragen, ob er irgendwo ein Datum gefunden hat. Also ich habe hier gar keine Einschätzung. Also ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, was ihr so meint, seit wann das hier verlassen ist. Aber es muss auf jeden Fall schon viele Jahrzehnte leer stehen, oder? Zumindest wirkt es so ein bisschen so. Auch hier neben dem Bett stehen noch die süßen Kinderschuhe, bestimmt die ersten Schuhe von dem Kind. Haben sie schön aufbewahrt. Und jetzt stehen sie hier. Und keiner nimmt sie mehr zur Kenntnis, außer die Leute, die dieses Haus hier noch besuchen.
So, einen Raum haben wir jetzt auf jeden Fall noch hier auf der Seite. Und dann geht es schon wieder nach oben. Ich kann mir gar nicht vorstellen, was jetzt hier hinter ist. Außer noch ein Schlafzimmer. Schaut euch das mal an. Das ist einfach genauso, oder ich würde sagen, schon fast noch größer als das andere Schlafzimmer gerade. Und genauso pompös. Und hier haben die ganzen Idioten schon die ganzen Plörren rausgezogen. Die ganzen Sachen, die ganzen Anziehsachen, die da in dem Kleiderschrank und in den Kommoden waren, haben sie einfach rausgerissen. In der Hoffnung, dass sie wahrscheinlich noch Wertgegenstände finden, die hier wahrscheinlich gar nicht mehr waren. Solche Idioten, ehrlich. In diesem Schlafzimmer hatten die da hinten sogar ein Waschbecken und einen Spiegelschrank. Da konnten sie sich auf jeden Fall morgens fertig machen. Und trotzdem hier alles auf dem Boden liegt, sind die Kleiderschränke noch komplett gefüllt. Also müssen sie die Klamotten irgendwo anders rausgerissen haben. Vielleicht doch alles aus der Kommode. Auf jeden Fall glaube ich nicht, dass sie das so hinterlassen haben hier im Leben nicht. Das war bestimmt alles schön aufgeräumt, alles sauber. Und jetzt sieht es aus, als hätte hier eine Bombe eingeschlagen. Da sieht man ja auch überall die Fenster schön zugemacht, ne? Nee. Das ist dran gemalt. Das ist gar kein Fenster, das ist einfach nur dran gemalt. Und hier haben sie die schönen Schränke schön eingeschweißt in Folie. Vermutlich, weil sie vorhatten, das hier abzutransportieren. Hört ihr das? Was war das denn? Denker. Da ist jemand. Ich guck mal, ob man hier unten noch reinkommt. Das gibt's doch nicht. Jetzt sagen wir nicht, dass man durch den gruseligen Gruselkeller ins Haus reinkommt. Da ist auf jeden Fall eine Treppe. Hier sind jede Menge Flaschen. Bei meinem Glück ist die Tür wahrscheinlich zu. Aber habt ihr gerade das Auto gehört? Weil hier ist ein richtig krasser Weinkeller. Schaut es euch mal an. Sehr, sehr cool. Ich weiß es gerade echt nicht, ob der Wagen jetzt einfach nur so vorgefahren ist oder ob der wegen uns da ist. Schaut mal, hier ist noch ein Kalender. 1999. Aber die Frage ist gerade, bin ich im Haus, wenn ich die Tür aufmache, oder bin ich draußen? Aber die wird safe zu sein. Das wäre jetzt zu einfach, Leute. Ja, abgeschlossen. Schade, das wäre einfach. Bin ich komplett umsonst in diesem gruseligen Gruselkeller. Die ganzen Flaschen sind alle noch zu. Hier sind noch mehr Flaschen. Ja, das wäre echt schön gewesen. Wenn das jetzt geklappt hätte. Es gibt echt halt nur diesen einen Eingang. Und den kann ich wirklich komplett vergessen. Ich habe es gerade noch mal ohne Kamera versucht, reinzukommen. Aber man muss halt auf ein Bein sich abstützen und dann sich so reindrehen. Und das klappt einfach nicht. Geht's wieder nach draußen. Extrem warm hier. Richtig schwül.
scheiße weh. Selbst so eine einfache Bewegung. Fuck. Hier nochmal der Blick ins Innere. Das sieht schon sehr, sehr geil aus, ne? Sehr, sehr geil. So, und jetzt gehen wir nochmal in die letzte Etage, wobei ich glaube, da ist der Dachboden, da wird wahrscheinlich gar nicht mehr so viel sein. Aber wir gucken mal. Es kommt auf jeden Fall sehr viel Licht hier rein. Das hatte ich euch ja gerade schon gezeigt, da oben durch die Buntglasfenster. Sehr, sehr schön. Boah, ey, habe ich gesagt, hier oben ist nichts mehr. So, also wie gesagt, hier der Dachboden. Boah, hier ist auch alles zugestellt. Schaut mal hier, diese ganz, ganz alten Koffer. Boah, Wahnsinn, oder? Wie die aussehen. Da hinten steht auch noch eine Hollywood-Schaukel. Die haben sie da in Folie eingepackt, damit die Polster wahrscheinlich nicht dreckig werden. Und hier steht alles voll mit Kartons. Also teilweise auch eingepackte Sachen. Schaut euch das mal an. Hier von Fila, das ist noch komplett original verpackt. Das sieht ein bisschen aus wie so eine Jacke. Die könnte man heute wahrscheinlich noch anziehen. Das wird ja alles wieder modern, ne? Und hier auch wieder diverse Sachen, ne? Hier liegt wirklich alles Mögliche rum, das gibt's gar nicht. Hier noch diverse Wäscheständer, die noch eingepackt sind teilweise. Und jetzt schaut mal bitte da hinten. Da ist noch ein Schlafzimmer. Damit hätte ich jetzt gar nicht gerechnet, oder? Sagt mal, hättet ihr damit gerechnet? Vielleicht wurde das hier so als Gästezimmer genutzt. Anders kann ich mir das irgendwie nicht erklären. Obwohl hier überall in den Schubladen noch die Wäsche drin ist. Hier ist auch ja die ganze Deko. Also hier ist richtig heftig. Guckt mal, hier ist so ein kleiner Altar. Konntest du dich da unten drauf knien und hier beten. Überall Kreuze, Jesus, irgendwelche Bilder. Und auch da hinten der Kleiderschrank komplett gefüllt. Wahnsinn. Aber mein Highlight ist auf jeden Fall dieser Kinderwagen hier. Schaut euch das mal an. Sowas gibt es heutzutage gar nicht mehr, ne? Zu Recht ja auch, ne? Lässt sich, oh, ich wollte gerade sagen, lässt sich nicht mehr bewegen, aber doch. Schaut mal hier. Das ist ja, das ist der Hammer, ehrlich. Hier sieht man auch, dass der Boden offenbar ein bisschen schief ist. Der Kinderwagen bewegt sich schon von alleine. Nein, Leute, es spukt nicht hier drin. Also hoffe ich zumindest. Nein, der Boden ist einfach nur komplett schief. Aber wie das aussieht, ne? Da sieht man mal, wie alt das Ganze hier ist, ne? Schaut mal, hier im Kinderwagen konnte man das Gestell offenbar abmachen und diesen Korb hier so tragen. Mit dem Kind drin. Wir stellen den Kinderwagen natürlich wieder dahin, wo er gerade stand. Machen ihn wieder fest, dann bleibt er auch wieder stehen. So, und guckt euch das nochmal an. Ich finde, der sieht so cool aus, ne? Ich liebe solche Sachen. Also, das ist einfach das Geile an diesem Hobby, ne? Man sieht einfach Sachen, die du sonst nicht siehst, ne? Und du lebst auf so viel und es ist einfach der Hammer. Und mich erfreut es wirklich immer wieder und Sabrina auch, dass wir euch solche Locations einfach präsentieren können und zeigen können. Und es ist einfach wie so eine Zeitreise teilweise, ne? Absolut crazy, wirklich, aber tolles Erlebnis, muss man ehrlich sagen. Also das haben die auf jeden Fall hier als Kämmerchen genutzt. Und die andere Seite, ja, da hat vielleicht dann doch noch jemand geschlafen. Ne? Boah, es ist richtig extrem warm hier drin. Schaut mal, da hinten noch dieser ganz alte Kindersitz, Kinderstuhl. Da hinten so eine Truhe. Aber ansonsten, da hinten ist der Herr Jirka. Hast du irgendein Datum gefunden? Gar nicht. Gar nichts, ne? Ich auch nicht. Ich kann das gar nicht einschätzen, seit wann das hier verlassen ist. Nee. Kann 5 Jahre sein, kann auch 20 Jahre sein, so ungefähr, also ne? Medikamente bis 2011, aber ist immer so unsicher mit Medikamenten, ne? Ja, 2011 hast du gesehen? Ja, okay.
Ja, ist ja schon mal ein Anhaltspunkt, ne? Aber es ist so gar nichts gefunden. Ne? Ja, kein Kalender, nichts, ne? Gar nichts. In Aber der Küche nicht. hier sagte gerade Medikamente bis 2011, das wäre ja schon mal ein Hinweis wenigstens, ne? 2, 3 Jahre noch haltbar gewesen, bevor sie raus sind. Ich weiß es nicht, oder schon abgelaufen. Aber ich glaube, das ist so 20 Jahre verlassen, oder? Ja, würde ich auch schon sagen. Also ja, doch, so wie das hier aussieht, wahrscheinlich schon, ja. Ja. Aber absolut schöne Zeitkapsel eigentlich, ne? Ja, Leute, wir sind auf jeden Fall schwer begeistert, haben jetzt hoffentlich alles gesehen. Jetzt gehen wir zurück zu Sabrina. Die arme Maus muss da draußen alleine warten mit dem ganzen Bücken. Ja gut, dann ist sie doch nicht ganz alleine. Immerhin etwas, aber es ist auf jeden Fall bullen warm draußen und hier drin ist es eigentlich relativ angenehm, ne? Ich gehe noch mal kurz vor der Tür gucken, ob da noch alles ruhig ist. Und das hat sich ja gerade schon echt angehört, als wenn da jemand vor der Tür anhalten würde. Von dem, was man sieht, sieht noch alles ruhig aus, ne? Der Zugang aufs Gelände ist ja richtig scheiße gerade gewesen. Direkt an der Hauptverkehrsstraße. Die wurden da auf jeden Fall gesehen. Ne? Ist halt im Endeffekt die Frage, ob die Personen, die uns gesehen haben, das interessiert oder nicht. Ne? Und dann halt im Endeffekt nur die Nachbarn an der einen Seite, die halt nochmal einen Einblick hier aufs Areal haben. So, ich habe meine Taschenlampe rausgeholt. Kann ich euch hier mal ein bisschen besser was zeigen hier von dieser Scheune. Ganz alte Schubkarre hier, die hier liegt. Und hier noch so ein Gasboiler. Und draußen auf jeden Fall irgendein Idiot. Der meint, er müsste richtig aufdrehen hier mit dem Gas. Ist das jetzt so der Mittelstand? Also ich denke mal, Millionäre sind das nicht, ne? Nee, ich glaube auch nicht. Aber ich glaube, das ist wahrscheinlich so wie in Frankreich, dass man das irgendwann mal so erbaut hat oder gekauft hat und dann über Generationen wurde hier einfach drin gelebt, ne? Das sieht man auch, ne? Was alles so an alten Sachen ist. Ja. Weil man das so pompös gebaut Ja. und so. Da muss schon ein bisschen Geld muss schon ein bisschen hinterstecken. Ja, glaube ich auch. Günstig war das hier auf jeden Fall nicht. Das muss man mal ehrlich sagen, ne? Kann ich mir auch nicht vorstellen. Wie man sieht, hier alles schon zugewachsen. Es gab auch noch andere Gebäudeteile, die mittlerweile Ruinen sind. Ne? Die sind komplett eingestürzt, sind nur noch die Grundmauern da. Und überall wachsen hier die Sträucher. Ja, du bist zuerst mit dem Oberkörper raus. Genau so. Sehr elegant. Wollen wir besser, ne? Der Arsch. Der Arsch, ey. Ja, jetzt bist du bist durch. Gib keine Bananen für dich. Sehr schön. Leute, guck mal, was wir hier immer alles mitmachen müssen mit dem. So, da kommen die beiden jetzt gerade wieder raus. Mein Gott, Jirka, also ehrlich. So. Alles gut? Ja, ich war gerade hier noch im Keller unten gewesen. Ja? Ja. Und? Im Weinkeller. Ich habe auch gehofft, dass ich da irgendwie reinkomme. Aber die Tür war zu. Wenn wir fertig sind, kommst du dann noch dazu. Ich war die ganze Zeit am Gucken. Wie bin ich hier reingekommen? So, ne? Naja, bequem ist anders, ne? Kann man nicht mithalten. Oh, Hier. sehr geile Location, ehrlich. Richtig krass.
Das war's an der Stelle gewesen. Schaut gerne mal bei FreeCash vorbei und nutzt dafür unseren Link, um einen 10 € Bonus zu erhalten für euer erstes abgeschlossenes Angebot.